Wie sehr sich meine Liebe neigt zu deiner stillen Seele hin! Wie groß solch Herzensatem steigt mit aller Ewigkeit darin, Möchte ich dir, du Liebste, singen! Vielleicht, daß dieser höchste Klang, in welchem Heiligkeiten ringen, Er schallt in alle tiefen Fernen, Bang, daß einst ein dunkler Gott vernimmt, Was selbst diesen Großen übersteigt, Und daß der Überschwang verrinnt, Weil unserer Liebe ihm entgegenschweigt.